Du bist doch hier selber hier drin lebendig, du bist voll privat unterwegs. Guck doch mal die Frau! Das hier! Guck doch doch an, was du unterstörst! Verdammt nochmal! Appellier doch, geh doch einfach nach Hause, jetzt! Geh doch nach Hause, du hast nichts zu verlieren! Wir sind friedlich, Mann! Guck dir doch mal an, was ist das für ein Job! Lass dich nicht bezahlen für Ehrenlosigkeit! Das ist was zu tun! Hey, darf ich da rüber? Ich hab echt Panik! Darf ich zu den Frauen? Ich bin friedlich! Ich schwere es! Ich schwere es! Hier! Lass mich zu den Frauen rüber! Ich tu doch nichts! Ich hab keine Waffen! Nur mein Verstand! Lass mich zu den Frauen rüber! Bitte! Okay! Keiner hat euch was getan! Keiner hat euch was getan! Keiner hat euch was getan! Ich möchte da rüber! Ich möchte da rüber! Und nur da stehen! Es geht rüber! Warum? Die zwei anderen sind auch da! Wenn ich jetzt zerdrückt werde! Wenn ich jetzt zerdrückt werde! Du hast noch nicht meine Nummer! Ich muss meine Nummer! Was ist denn noch passen? Geh mal! Ja, das sind die Bilder! Da kommt schon mal Was ist das für ein Gesetz, wo so viele Menschen dagegen sind? Die haben Tränengasse angesetzt und Wasserwerfer. Eine alte Frau liegt am Boden. Man kann überhaupt nicht mit den Polizisten reden. Wo sind die Menschen, die ihr beschützen wollt? Wo sind die Menschen für die des Gesetzes? Also, sagst du mir, wie ich hier rauskomme? Wie komme ich raus? Bei den Wasserwerfern. Ist das dein Ernst? Die haben uns zurückgeschubst und an die Wand gedrängt. Ja, wenn sie da oben am Gads machen wollen, machen sie ein Stückchen. Wenn sie da oben stehen, da oben lachen, ist es halt auch nicht mehr. Ja, das ist ein Stückchen. Das ist ein Stückchen. Das ist ein Stückchen. Das war's. Der war's nicht so gut, oder? Wie viel, wie viel behandeln Sie uns? Ein Lauf. Setz dich hier, guck mal am Rand, setz dich hin. Setz dich hin, setz dich hin, setz dich hin, setz dich hin. Setz dich hin, setz dich hin. Setz dich hin, setz dich hin, setz dich hin, setz dich hin, setz dich hin. Warte, ich gebe dir Stresskügelchen, warte mal.